In a bid to seek out the source of the demonic evil, Jetzt sin mer im Labyrinth des Todes. tunnel deep into the earth under Berlin. Somewhere in this sprawling underground facility lies the clue to Bei de Thompson bleib i, ja? Die holt mer mit. Jetzt sin mer im Labyrinth der Zombies. Das is schun der erste. Gibt gleich mol e Facelifting. Nach Art des Hauses. Jawohl. Der Facelifting war ein voller Erfolg. Bleib liegen. So, die hängen do ummer schun. Aufgehängt wie Schlachtvieh. So, wir müssen ungefähr in die Richtung. Vorbei an den Zombies. Ingenieurbüro. Freund der Nacht. Oben do. Und eingeschlungen. Wer schreit da? Da fliegt die Hirnsuppe. Weiter. Raus mit der Suppe. So, mein Mann. Heute ein paar Kugeln. Zur Verdauung. Wo geht's mir wieder? Nix. Freunde, kurze Pause. Weiter geht's. Pass auf, hat er Kugeln? Kommt der schon wieder? Okay, ich hab die getroffen. Der Betrüger. Schaut aus, ein Running Gag. Oh, du. Ein Komiker. Schicht im Schacht. So lang gebastelt, die Buben. Ingenieurbüro, muss ich da wieder durch? Jawohl. Ein paar Kugeln. Oder? Bleib unten. Sehr gut. Und durchrutschen. Was ist da los? Schon Feierabend oder wie? So, guck mal, da fliegen die Schädel. Für jeden blöden Schädel eine Kugel. Im Büro. Was wird denn da geboten? Also aus der Zombies. Da gibt's ein MG. Oh Gott. Ein Riesentor. Bumm. Dem man ich heut nix gut. Da muss ich eini. Wo gehn mer dann? Ja, und, was das is? Jeder versorgt dich immer do, also. Eine Kiste mit Munition. Mann, wenn die kemmen. Bleib do drin. MP-Munition, aha, die krieg ich do. Wo is er dann? Also, hier do. Der Dödel des Hauses. Mach das. Oh nein, du. Ja, nein, das Vergnügen. Wenn's eins gibt. Gibt's eine Karte? Hitler is insane. Plan Z should never have been instigated without Munition? The fail-safe manuscript. The Book of Souls. It is still in the Berlin Central Library. Jetzt vermute ich mal, bricht die Hölle aus. Oh, Freunde. Das Licht geht an. Komm, ans Werk. Gut, wenn die Sache. Mit dem Nazi will ich Griff tun. Der war der Staffelläufer. Ja, du, ja, hinterher. Gänsemarsch. Ja, wer robbt denn do? Ausgerobbt. Komm, das war eine Mine. In meiner Linken. Und los. Ich robb ein bisschen weiter. Freunde der Nacht. Bleib unten. Und dann nochmal. Und Giro. Willst du nicht mehr? Schau dir mal, die arme Sau. Der gibt nicht auf, gell, gell. Wie der Terminator. Zum Versteck, aber hurtig. Bin relativ blank vom Sprengstoff her. Alter, ich bin der Knochenbrecher. Der Knochenbrecher vom Dienst. Motorenwerke. Na, Mann, weg do. Und Versteckerl. So, Munition. Etwas Sprengstoff. Aber Minen sin verlangt. Ja gut, keine Minen. Ich muss mit dem zufrieden sein, was ich krieg. Ja, der doch. Der Ding hier. War ein Profi. Da drum. Wir schauen auch nicht andere Spieler, ha? Mag keiner. Traut sich keiner mehr. Da is er, siehst? Der Zensur. Zensur am Werk. Mann, hier kommen gleich Zombies. Kennt ihr den Nazi-Klassiker? Zensur, wo bist denn du? Kenn ich doch. Schau dich, da is er. Hey, ich mein, ich muss mir wieder Lotto raffe. Zensur, net kuscheln, gell, mit den Zombies. Das lungert das. Oh, warte mal. Von den Socken gehaut. Er springt weiter. Warte noch. Durchrammen. Net das. Nimmer ganz so schlimm. Alle Munition, was soll das heißen? Bescheuert? Bin kalt. Die Inspektionshalle 41. Die Richtung. Wir müssen allerdings da rein. So, mal reingehaut. Muni? Nein, gibt nix. Der Goldfischer, wer ist das? Der alte Fischerbub. Nein, doch. Hinein ins Zombie-Vergnügen. Das Herz gebrochen. Oh, do kummt noch mehr. Des heißt, wenn mehr Spieler kemmen, gibt's kee Zombies. Hab ich richtig gerechnet. Bumm, Stellung halten. Brauch dringend Kugeln. Dann bring den Haxen. Und? Oh, Scheiße. Eine hinterhältige Falle. Do im Versteck, jawohl. Lady, geh mol weg do. Bitte, geh do. So, hammer alles. Bis auf Minen. Na gut. Kriegen mer halt net. Bis später. Und der brödelt, wie gedacht. Aber der siehst. Komm, Augen auf. Der Sniper is am Werk. Bin abgestürzt. Der kommt do, der Steiner. Steiner Brother. Zuschauer, kann ich zuschauen. Kann ich gar nicht mehr machen. Ja, was is das? Sniper erwischt. Und? Pass auf, da is ohnmächtig. Da is Sniper vor. Komm, Goldfischer. Und da bin ich flott. Hammer's? Jetzt mal, hammer's. Versuch dann. Nein. Jetzt aber. Rein, du. Was? Scheiße. Hallo. Hey, wo is der Selbstmord-Attentäter? Direkt in den Boden spawnen. De Preacher. Na gut, keine wozu. Der kommt durch. So, jetzt mal verschnaufen. Minen? Ohne Hobby. Na gut, immerhin. Ab und zu brauchst das. Wie schaut's denn aus? Ready? Nächste Runden. Da die Schlachtbank, ne? Da, wo stehn do? Oh, was is denn do? So, da hat gescheppert. Im Lager der Zombies. Da unten liegt schon wieder. Weg, weg da. Weg, runter, runter, geh. Weg, geh weg da. Blöde Kuh. Geh doch. Beten oder wie? Komm, die Elite. Die Sturmelite des Hauses. Wo is denn der Schluckspecht? Aber seit die Buben da sind, gell, wird's hektisch. Mit der Ruhe haben sie nicht so. Sniper-Bur, hier oben. Benzin, fünfmal. Oh Gott. Der Elite-Depp. Der fackelt nicht lang. Hat en Wurfer, oder? Haben Sie Benzin? Na gut. Geh du mit. Du mer recht, ey. Der war der Sniper-Bua. Oh nein, der is do oben. Der kriegt en Tritt in die fauligen Knochen. Hallo. Der will sich vorstellen. Beine brechen leicht gemacht. Jetzt Sniper-Bua. Komm, dann jetzt. Kehre zum Lastwagen zurück. Da bin ich. Wahrscheinlich muss ich ihn verteidigen. Aber is das alles? Hätt ich gewundert, kommen mehr Gegner. Also die paar Hamperer. Hier haben wir Munition. Haben wir da was? Doppelt gespannt. Der Steiner, der is abgehaut. Der mag nimmer. Come to truck. Komm, jetzt mal geht rund. Geh doch. Was war das jetzt? Schwerer Beschuss, oder wie? Ich meine, ja, oder wie? Aber wieso? So, mir geht ja gleich die Munition aus. Weiter geht's. Oh, Freunde. Der Rüpel des Hauses. Do widder 2 Schuss. Dun jetzt. Gibt irgendwo eine Kiste? Scheiße, keine Kiste. Do drum. Muss e bissel mit der Munition knausern. Toll, schee Granaten. Für die Panzerfaust. Hab ich grad nix. Ja, warum? Granate gefällig? Oder zwei? Ui. Drei Kugel noch. Scheiße. Kommt der Depp des Hauses. Scheiße, wie viel sind das? Drei Stück. Alter. So, Meister, geht du laufen. Mit einer Bombe für dich. Okay, böse Leiche. Jetzt. 20 Kugeln. Immerhin. So, der Deckel ist gelungen. Alter. Eine hart umkämpfte Nummer. Sag mal, Burm, wo ist die Munition her? Mona Abfahrt. Auf zur nächsten Mission.